Hey Internet on YouTube! Happy Wheels Bike Bridge! Mm-mm-mm, looks easy! Du hättest... Warum verhältst du dich auch nie fest? Ich versteh's nicht. Oh Gott, er zittert noch. Okay. Er ist auch nie angeschnallt. Das ist eine ganz schlechte Werbung. Ja, dann wird mir die Mutter wieder die Schuld geben. Hab dir gesagt, schnall das Kind an. Wow, das Zahn nicht gesund ist, aber ich lebe noch. Nein! Da war schon Blut. Okay, das sah gut aus. Ey, Moment, das schaffe ich, YouTube. YouTube, glaubt an... Glaubt an mich! Ich merke das doch... Control. Ah, das Ding ging in den Pops. Das auch. Oh, jetzt hab ich... Yes! I believe I can't... Okay. Ich schaff das Level. Ich schaff es! Mitzahlt euch, Angeber! Seht ihr? Au! Au, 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 au! Perfekt! Das ist ne Kratzer. Nichts, was wir nicht mit einem Aspirin lösen könnten. Das tut mir schon beim Hinsehen weh. Komm, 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 komm! Nein! Nein, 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 nein! Es klingt fast so, als würde es ihm auch noch gefallen. Komm her, jetzt! Nein! Okay, jetzt ist es zu spät. Ach, Gott. Das Level regt mich auf! Ja, ich weiß auch nicht, warum ich dich überhaupt mitgenommen... Warum ich dich überhaupt mitgenommen hab. Rette dich! Ich seh's, du bist noch immer hier bei mir. Sag nicht, Daddy schaut nicht auf mich. Na gut. Kann mal passieren. Nein, hier ist das Ziel! Das kann ich... Ich muss das Level schaffen. Damn! So, erst einmal Ballast verlieren. Regel Nummer 1. Und jetzt. Oh, das... Au, au, au! Nur ein Kratzer. Ich hab überhaupt keine Blutflecken. Ist gut. Aha! Direkt in die Speichel. Speiche. Fahrrad-Speichel. Spucke. Au! Komm jetzt. Komm jetzt! Komm! Du musst nach vorne blicken. Das Leben geht weiter. Yes! Und ins Ziel! Und ins Ziel! Mach den Vogeltanz im Ziel. Okay. Wisst ihr was? Ich muss es auch nicht schaffen. Ich muss es auch nicht schaffen. Jump or die! Möchtest du mit mir schon wieder einen Ausflug machen? Ja! Freut dich das, Baby? Wow! Macht das Spaß! Macht dir das genauso viel Spaß wie mir? Gut! Ein Ring weniger für den Ringfinger. Wir waren aber gut unterwegs. Yes! Yes! Up, up and away! Okay, das wird nix. Alles gut, Schatz? Wir sind wieder am Anfang. Okay, wartet. Ich baue... Ich baue... Ich baue... Ich baue eh näher. Jumpmaster! Jump, ma... Das war ja... Da ist das Ziel! Da ist noch ein Ziel. Wartet, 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 wartet. Ich weiß, wer es schafft. Cookie Woman! Nein! Ah! Ah! Victory! Was? Das kann ja nicht sein. Schaffe ich heute keinen Victory mehr? Irgendeinen Victory schaffe ich. Mit dir schaffe ich das, Victory. Victory! Here we go! Ich habe heute irgendwie keinen guten Happy Wheels Tag. Oblivion! A demon law takes your soul and puts it to the test in this world. Es gibt viel weniger L, als ich ausgesprochen habe. Escape your oblivion. Escape. No! Go! Warum bin ich überhaupt hier unten? Hallo? Wann? Ha ha ha! Ha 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 ha! Sehr witzig. Okay, das ist... Ich bin zu weit gespr... Ich bin zu... Aha! Okay, alles in Ordnung. Ich bin noch im Leben. Mir geht's gut. Ups. Hold Control. Hab ich nicht. Okay, so weit, so gut. Geil, perfekt, perfekt. Ja, komm schon. Yes, I did it. Oh no. Das ist noch immer alles in Ordnung. Willst du mir sagen, ich komme hier nicht vorbei? Ich schaffe es. Und wenn es das Letzte ist, was ich tue, es wird das Letzte sein. Mit Händen und Füßen wäre ich mich... Gut, nur noch mit Händen wäre ich mich dagegen, aber... Oh! Komm! Hallo? Stecke ich fest? Oh no! No, jetzt bin ich so weit... Oh, was war das für ein Geräusch? Was war das für... Hallo? Hallo? Geht's dir gut? Hallo? Hallo? Gut. Gut. Gut! Rubswing, das ist doch genau das, was ich kann. Timmy! Okay. Dammit! Ich hab nicht die... Jesus Christ, was ist heute los? Nur Pech im Leben. Nur Pech. Ich hab nur Pech. Abgesehen von den ganzen... What? Abgesehen von den ganzen Strapazen, wie Knochenbruch und... zwei Brücken voll. Okay, let's do this. Jetzt! Der Abschluss... Das Abschlusslevel mit einem Victory. Mit einem... Mit Victory! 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 Sieht gut aus. Ja gut, ich hab noch immer die Wirbelsäule. Ich hab sie noch immer. Kein Problem. Oh, mein Helm ist... Oh gut, mein... Oh gut, der Arm ist weg. Oh, ups! Irgendein Stück von mir lebt. My heart will go on and on. Tadadam! Wir haben jedes Level heute geschafft. Ich bin beeindruckt. Mein Herz... Der Weg ist das Herz. Das Ziel ist der Weg. Und die Brücke ist der... Turmen des erbauten Sterbens. Leidens. Doch wenn wir drüber nachdenken, ergibt gar nicht seinen Sinn. Deswegen denkt lieber gar nicht drüber nach. Danke fürs Zusehen, macht's gut und tschüss.